Willkommen zu Fels und Bullshit Hübsi Fels und Bullshit wohl 3 Wie ist dich jetzt zu können? Mann sag doch deinen Text Jetzt hab ich's verkackt Fels und Bullshit Voll Eins, zwei, sieben Drei Digger Hila sag jetzt deinen Text Welcome to fame Nochmal Machst du dann schon wieder ein Video? Welcome to Bale and Bullshit Keine Ahnung, Irgendwie so Intro Clip Mit Knäutti Knäutisnakes Intro Nice, okay los Fahrt rein, fahrt rein War schon, dass ich Cut gemacht hab zwischen den zwei Joooo Joooo Scheiße nein Joooo Warte Konst... Nein, Lukas Warte, ich komm hier grad in den Busch rein Kommst du jetzt mal rein? Nein, es ist übel versifft da drin Dieser Halen wird heute noch weggeworfen Ja, zack ja Das war ne dumme Idee Oh, TSG ist schön Ja, ich zieh den nicht schon mal Uah Uah Räuter Hahaha Gönn dir Mach, spring über mich Mach, spring über mich Mach, spring über mich Ich spiele Ah Junge Hahaha Oh Jojojojojojo Uuuuuh Uuuuh Hey Oh Hey Oh Wenn ich auch auf euch zeige, geht's los Pfff Sag doch was Wenn ich auf euch zeige, geht's los und du Häh, ach Du hast zu spät, du hast zu früh Nein, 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 ich hab eins, zwei, drei Und du hast vier Skull Skull, bang, bang Nein Schnick, schnuck, schnuck Hahaha Hä, was ist denn für ein Hurts? Warte Du bist nicht scharf Ich bin immer scharf Halt ins Maul Oh, schiii Was machst du,? Janna Leblo Also, Lenny Chaplow, meine Damen und Herren, die größte Missgeburt. Was jetzt? Was bedeutet das? Swag. Die Zunge ist dazwischen, weil das bedeutet so, no homo, und das ist für ein Swag. Das wisst du, der Finger oben wird nur dich loben. Let's do some clips. Ich glaube, Lenny macht den. Spielt ihr ja gerade ein Game of Scoot? Nein. Do it! Ja genau, den mache ich. Mach mal den. Damit kann man nicht mal gerade ausfahren. Da geht's und handeln. Junge, meine Steadycam ist so ausgebounced wegen dem scheiß Wind. Geile Scheiße. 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 Oh Alter. Arschwasser Overhead Star. Ben, klein Arschwasser. Hat du, hat du gut gemacht. Geht? Ja, ich pack's rein. Geht schon ab, oder? Biegs halt zurück. Ja. Lowrider. Ja, ich... Er biegs echt zurück. Wie weißt du noch, als mein Stelbstick gesnippt ist? Ja. In Linz. Da ist sogar gut, oder? Hahaha. Richtig. Alter, halt dich nicht. Alter, ist das elastig. Ja. Hey, Jun. Oh mein Gott. Was war das? Alter, das ist pure Scheiße. Ich bin so ausgerutscht beim Abbruch. Das geht schon. Das geht schon. Ich bin so ausgerutscht. Das ist ja ein Niveau. Das ist ja das Befehl. Das ist ja das Befehl und das hat... Front Slider Kannst du das? Ich zitt dich an, Amka Tee he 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 Echt schon? Wieso haltest du das denn mit Zigaretten? Und wie hieß ich die? Na genau Hättest du gleich Ähm Ist das wirklich ein Kreis? Das ist gefilmt Die ist einfach mal hier ausgerutscht Das ist gefilmt Das ist gefilmt Das ist gefilmt Und hast du das gefilmt? Hast du das gefilmt? Nein Nein, ich greif nicht an, ich gibt's mir Angst Häh Ich hätte es so göttlich gefurt, wenn ich sie jetzt einfach so aus dem Maul gelassen hätte Hähäähäähä Hähäähäähä Da hat jemand hingekackt. Deine Mutter gestern Morgen. Gestern Morgen? Was? Ey, komm ruhig nicht, Junge. Mach manuell so, mach manuell so. Ne, häng Pfeif. Mach häng Pfeif, komm. Häng Pfeif, Junge. Mach doch. Häng nicht. Fuck off. Mann, Junge, komm. Fuck off. Lass mal rein jetzt. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Das ist mir auch schon passiert bei den Eagle Wheels. Boah, das war so close. Das war so viel. Mann, mein Kopf für Meier. Heile. Ja, er macht zu. Boah. So wie du ranziges Kind. Junge, du bist ein Hurenkind. Jetzt. Du hast schon wieder filmst du. Äh. Ich will mir niemand kurz die von gestern anschauen. Junge, sag mal ruhig. Ich hab den Kack aufgetziehen oder was? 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 Ich hab den Kack aufgetziehen. Ich hab den Kack aufgetziehen. Vielen Dank.